Ich glaub, dieser Depp hat nach unten geschossen. Mit einem Raketenwerfer. Pass auf, Mister Kirkland. Der mit oben. Bin unterwegs. Schon unterwegs, Sir. Pass auf, Snipernummer. In Position. In Position. Trau dich. Ich bin hier. Verhau dich. Nach Strich und Faden. Wo war der? Der Depp mit dem Raketenwerfer. Gesehen hab ich net, gell? Ist ein Schütze da drin? Wenn ich da viere schau, dann hat er mich. Da könnt der noch drin sitzen. Ja, pass auf, genau da vorne. Ja, Mann, wir machen noch. Kugeln hab ich nur. Buben, ich hab en. Bin unterwegs. Ey, viere da. Du, geh, wie schaut denn aus? Wo schaut denn der hin? Jetzt. Feuerschutz. Das schon bereinigt? Noch nicht, oder? Ich mein, da hinten noch flockt noch drin hat. In die Pfoten. Vom Toten. Gute Arbeit. Nur noch eine. Und er hat gespeichert, jawohl. Bei der eine Straßensperre. Gleich da vorne. Schon unterwegs. Bin unterwegs. In Position. Sieht man schon was? Noch nicht, gell? In Position. Er sitzt da rum. Unterwegs, Captain. Angriff. Feuerschutz. Roger. Aber hallo. Den hat er zersiebt. Nach allen Regeln der Kunst. Bin unterwegs. In Position. Wie schaut nochmal aus? Da drum sitzt einer. Da könnte man doch wunderbar überballern. Bin unterwegs. Schon unterwegs, Sir. Sniper. Angetreten. Bin unterwegs. In Position. Feuerschutz. Bin unterwegs. In Position, in Bereitschaft. Freunde, wir rücken. Langsam, aber sicher. Ich bin hier. Aha, da unten. Und da könnte wieder mal ein Schütze drin sitzen. Schön. Warte mal, da zwei. Schnauze da unten. Schon unterwegs. Ja, Sir, in Bewegung. Ja, Sir, in Bewegung. In Position. In Position. Ich sag mal, vier oder fünf Mann. Ungefähr. Einer sitzt genau dahinter. In Position. In Bereitschaft. Ich gebe Deckung. Hey, wie schaut's denn aus? Hat der erschrocken? Wie schaut's denn aus? Hat er genug? Ich will den Nachschlag serviert haben. Ja, pass auf. Die Deppen mit den Raketenwerfern könnten da drin sitzen. So, den haben wir vernascht. Verstanden. Kirkland sichern. Einen hab ich noch. Da hinten drin. In Position. Pass auf, den verremm ich. Ja, ich seh schon. Der Ballermann is enorm schön, was er hat. Ausballert. Okay, beenden wir die Sache. Ich erwarte jetzt Captain Mitchell an meiner Stellung. Verstanden. Captain Mitchell muss zu Ihrer Stellung vorrücken, General. Bin unterwegs, General. Seine Stellung. Wo is die? Da hinten. Abholung. Es geht schon heim. Tät er ernst? Formieren uns neu. Pass auf, da hinten nochmal Fahrzeuge. Du genauso. Aha. Ja gut. Die Tiger mit der Viere. Ziel gesichtet. Pass auf, ja. Ziel eliminiert. Da noch Feinde? Ja, pass auf, meine Abholung. Ziel gesichtet. Du, geh, Burm, nix spielen. Schau auf den Sniper. Der kann mir wurscht sein. Hol mich heim oder gibt Munition? Bin unterwegs. Ja, Brown, da sind wir, nicht da hinten. Ja, der Kirkland is da, da is der Allen, wo is der Brown? Da is er. Was sagt er dann? Sagt er überhaupt, das war die ganze Mission? Ich habe den Treffpunkt erreicht. In Bereitschaft. Danke, Soldat. Ihretwegen ist der Weg zum Palast relativ sicher und... Also, ich glaube, es gibt einen Nachschlag. Wir sind getroffen! Getroffen! Vogel am Boden! Bulldog, hören Sie mich? Ja, gut. Bulldog! Heftigen Nachschlag. General Martins Black Hawk ist abgestürzt. Mitchell, zur Absturzstelle, schnell! Jetzt hat er mit der Viere gefahren, wie die dumme Sau. Toll. Hätt ich zuerst auch laufen können. Beziehungsweise war ich schon da. Da haben wir auch noch fleißig gespeichert. Immerhin. General, wo sagst denn? Ich möcht dann hin. Da hinten. Die Absturzstelle. Neu formieren, verstanden. Jetzt könnt ich vielleicht den Sniper doch noch begegnen, der da rumgeballert hat. Eventuell. Da sind schon wir. Aha. Bumm, war nix. Na los, Captain. Bulldog zählt auf Sie. Bewegung! Okay, Boy. Schluss damit. Oida. Feuerschutz, Roger. Die Absturzstelle. Weit is ja nix. Aber haarig. Feuerschutz, Roger.